keine Not. Flink laufen die Räder und drehen den Stein. Und malen den Weizen und Mehl so fein. Der Bäcker den Zwieback, den Kuchen draus bäckt, der immer den Kindern besonders gut schmeckt. Ich glaube, die Müller am Rauschenbach. Bei Tag und bei Nacht ist der Müller stets wach. Er mahlt uns Korn zu kräftigem Brot und haben wir Soll, so hat's keine Not. Flink laufen die Räder und drehen den Stein. Und malen den Weizen, den Mehl so fein. Der Bäcker den Zwieback, den Kuchen draus bäckt, der immer den Kindern besonders gut schmeckt.